Auf dem Feld lebt ein Karnickel, hat an seinem Arsch einen Pickel, weil das Juck tut mit seinen Tatzen an seinem After-Essig kratzen. Aus der Ferne schaut der Bär, und was er sieht, gefällt ihm sehr, wie sich quält nun das Karnickel, um zu kratzen, sich am Pickel. Alles hat es schon probiert, hat das Fell sich abrasiert, selbst in einen Fischteich springen, wollte nicht die Erlösung bringen. Aus der Ferne in aller Ruhe schaut der Bär nur weiter zu, und das Muckchen ganz allein schläft dann vor Erschöpfung ein. Meister Petz kann nichts mehr stoppen, jetzt will er das Karnickel poppen. Einige Quieke und Geschrei, so wie es kam, war schon vorbei, aufgeplatzt ist nun der Pickel, weggetreten das Karnickel. Der Bär erschrickt, du meine Güte, jetzt hat er am Sack ne Blüte, ist die Einsicht noch so schwer, schützt dich beim Geschlechtsverkehr.